Indischeolds Ja? Wo seid ihr? Ihr ... Unicorn gerade, ich weiß, oben Rupee, Dingsbums, Schießerei Bienbaum Bum Wo Schießerei Bienbaum Bum? Hände hoch die Drecksenhund, wofort Hände hoch. Hofort Hände hoch. حف Galilei Stimbleiben, Schwiebel zapatest ja wo seid ihr ihr unicorn gerade ich weiß oben rupee dingsbums schießerei bim bam bum wo schießerei bim bam bum wo bist du ja ich bin beim lizenzamt was schießerei bei rupee wie heißt das wie heißt das nochmal human labs behalten die schnauze jetzt human labs oder ja human labs genau bis gleich bin direkt da bist du schon und drei mit motoren aber es ist auch sehr schwierig und sehr kritisch woanders noch mal ja der wo seid ihr ich auch wir sind mit autos mit dem ball aus und direkt bekommen jetzt warte an der schranke wenn du vor uns bist ich bin der schrank ja ja dann warte da ok bis gleich keine ahnung eine ahnung bis jetzt weiß man nicht unsere hintere autos sie bleiben hinten machen zu die anderen kommen rein ok jada jada was von den kopf sticker Liga Ja, und ein paar sollen noch reinkommen und absperren Okay, ja, da sind aber noch welche draussen, den anderen kannst du dann noch reinkommen Okay, komm, auf geht's, gib ihm Gib ihm Let's go, motherfucker Oder Flashbacks, David Street, wo seid ihr? Wohin sind wir? Spalter Ich hab keine Ahnung, wo ich langlaust, Mann, was ist das hier? Junge Hände hoch, Hände hoch, Hände hoch, Hände hoch, Hände hoch Hände hoch, Hände hoch Finger von den Funkgeräten, aber zack ich, Finger von den... Hände hoch Hände hoch, los, zack, Hände hoch Nimm die Funkgeräte weg, die Funkgeräte weg Alle in den Fahrstuhl, alle Polizisten in den Fahrstuhl, aber zack ich Hey, seid ihr mich, Digga Los, los, los in den Fahrstuhl Ja, komm raus, komm raus, komm raus, komm raus Ihr bleibt da, motherfucker, macht keinen Scheiß Ihr bleibt da Ihr habt keine Funkgeräte mehr, denkt an Hey, da bist du nicht rum, du trägst alles, was ihr wollt Nehmt alles, was ihr wollt Du kommst mit, ich will deine Jacke Los, halt die Schnauze, nix, was ihr wollt, raus mit dir, Junge Mit deine Jacke, ich Mit deinem Jacke, ich Du kannst, motherfucker, bewegt eure Ärsche So, Copa, du gehst mit in den Fahrstuhl, ihr habt keine Funkgeräte, macht die Faxen knacken, Hast du's verstanden, los, in den Fahrstuhl zu deinen Kollegen Ganz schnell, Alter Warum seid ihr da mit den hinten gefahren, Alter Was los, jetzt sind wir hier Die rechts, rechts, rechts Hey, falsch Ja, hochgenommen hab ich dich, ne Und das ist wie bei Mario Bitte, lasst mich gehen, lasst mich gehen Sei leise, du bist hässlich Deine Schnauze, Junge, lauf Wir sind hier rumgefahren, also hier ist eigentlich frei, wenn du Richtung Seegefäck wieder fährst Let's go Wir gucken, dass die dem Ballers helfen, irgendwie Wo müssen wir hin? Äh, fahr mal Richtung Tunnel, die Ballers sind da, die sind in dem Tunnel, ist es zu Wir rammen die Bollen weg, diese Geschichten In dem Tunnel, in dem Tunnel auf dem Off-Fairway? Ja, ja, wenn du hoch fährst, weißt du? Äh, Masken ab, Masken ab, Masken ab Oh, Masken ab, Dicke Dicke, wenn die uns vorbei sind, dann... Scheiß doch drauf, der Wagen, ne Der Wagen wird hier mehr gesucht als Straftäter Was für Masken ab Was soll ich sagen, Dicke, Ficken auf die Nutzung Die wollen eher das Auto haben als die Insassen, ja Ja Hier ist doch frei Oh, da hinter uns hat alles full, Dicke, ich hab halt keine Nummer von dem Ballers Das ist fackten Straftat Jetzt wollen sie, jetzt wollen sie, jetzt wollen sie uns Jetzt wollen sie uns, ja Keine Ahnung Ja, dann halten wir gleich an, sagen, die sollen sich verpissen und dann fahren wir weiter Masken an, Alter, jeder ja, ne Ja, normal Sollen die Dings machen, Dicke, die kommen hier nicht hinterher eigentlich Ja, aber in der Stadt schon Ne, umgekehrt, umgekehrt Hier holen die uns, aber in der Stadt nicht Okay Aber wir fahren auf Höchstgeschwindigkeit schon Was sind die lahmen Arschig, Dicke Ja Ruf Egon an, der soll Egon, wo bist du? Dicke, setz dich mal ein Auto, blockier mal die Straße, wir kommen Highway rein Du musst da die Rollen Oh, ja, oh, ja Oh, wenn die da zu ist, Alter Wir fahren auf den alles rein, ä Äh, West Highway Ne, Ost Highway, Ost Highway Digga, die haben mich schon die ganze Zeit wieder zugemacht ja Ja Muss Dings zumachen Digga so ne Ficker Ok, ne, die haben uns zugemacht Gehen bleiben, steam bleiben Ausgleich Gehen bleiben Bois links, goi links, genau Zack, zack, zack Stehen bleiben, ich fick dich gleich, Du Penner Hund Dicke Nee schießen, nicht schießen jetzt Ich hab dich geschossen Ja, aber du, wo Mach fleck, fack Wo ist er denn hin Tschüss Niah, nur Quin Fahrt zum Leuchtturm, Alter. Fahrt zum Rücken. Ja, ja, ja. Das schaffen wir nicht. Was für Fuß abhauen. Wir müssen im Auto. Das Auto ist unsere Stärke. Wir werden verwollt. Diese, das, dies, das. Geschichten. Da vorne ist aber auch gleich Grenze. Das bringt nichts. Mach dir keine Gedanken. Das kriegen wir jetzt hin. Das ziehen wir zusammen durch, Jungs. Neun Jahre Knast. Erstmal meine neue Perle anrufen, damit ich gleich weiß, was ich für einer bin. Krasser Motherfucker. Normal. Ablaufhör. Jungs, listen. Das wird lustig. Ja, das Korb steht unter uns. Geht ab Eileen, alles klar. Wir kennen uns zwar. Ja, richtig. Guck mal, das Ding ist. Wir kennen uns noch nicht lange, aber falls ich mich heute nicht mehr melde, bin ich im Knast. Wer ist das, der uns hinterher fährt? FIB, digga, FIB. Echt? Tschüss. Ist das FIB? Ja, das ist FIB. Wollen nicht hinterher kommen, ne? Korbs, FIB. Alles, digga. Bruder, Bruder, Bruder. Rechts, oder links, links ist ein... Ne, rechts. Du hast die Mauer fickt da rein, ne? Kacke, digga. Fühl nicht im Knast. Boah, der Bullenwagen hat sich selbst gefickt. Der hat sich richtig hochgenommen lassen. Problem ist, die auf Schatter bin ich am Arsch. Du bist auch so ein Streinsitzer, oder? Ja, der Bullenwagen fährt natürlich weiter. Fahr da vorne, dann links kannst du dich in die Mauer. Ja, wenn die offen ist. Ja, die wird von der Profi. Ja, der Komet, ja, der Komet, fangst du mal. Mauer, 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 geh auf, geh auf, geh auf, geh auf. Schei... Nein! Fahr weiter, fahr weiter, bringt nichts, ist zu. Och, digga. Es ist so lächerlich. Wir sind gerade gut am Arsch, digga. Fahr links. Es ist so lächerlich, digga, mit den Scheiß-Toren. Wir wissen aber die Jokes, wie bald so. Wir lassen die Karre irgendwo gleich stehen und fliegen zu Fuß. Ja, gestorpt. Heli ist auch am Start. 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 Oh, Drogen muss ich da auch reinpacken. Oh, digga, der Helikopter ist auch noch da. Wir sind am Arsch, digga. Kommt uns gleich einer entgegen, pass auf ihn. Wir sind am Arsch, digga. Wir sind am Arsch, digga. Hat sich keiner genannt hat. Oh, digga, dieser Heli. Fick. Ist ne Bastard von Heli, digga. Ich spuck gleich auf ihn. Ich rufe fern kann und werde ihm diese Nachricht übermitteln, dass wir wahrscheinlich Knast kennen. Hm. Ich hab das Tasche, die Knarre reingepackt. Bruder, war schön mit dir. Wir werden sowas von Knast gehen. Helikopter, sechs Streifenwagen hinter uns, irgendwo am Arsch der Welt. Oben im Norden. Wir fahren jetzt Richtung West Highway über so'n scheiß Drecksweg. Ja, nice, nice. West Highway ist frei, West Highway ist frei. Ja, aber Helikopter ist auch über uns. Heißt, wir müssen dann irgendwo laufen. Lass mal irgendwo, Bruder. Hört mir jetzt mal ganz genau zu. Wir müssen irgendwo hin, wo Tunnel sind. Tunnel überdacht, irgendwas so. Tunnel überdacht, aussteigen, abhauen. Sei mal ruhig hässlich. Ja, telefonierst du oder was? Achso. Okay, ein Shellwagen wird uns so'n großer oder kleiner? Kleiner wird uns entgegenkommen, also so'n Cruiser, der ist egal. Gut, Frank. Äh... Bisschen, wir sind höher im Military Shit. Gleich. Ja. Ja, ja, die sind... Küssen uns förmlich gleich. Hm. Scheiße, die Karre dreht sich immer zu da. Alles gut, Digga, entspannlich. Ey, meint ihr Militärbasis Waffen? Nee, da will ich auch gar nicht rein, Digga. Da will ich gar nicht rauf, Bruder. Es ist ja... Ja, aber ich meine, vielleicht ist ja das Autor offen, andere Seite offen. Bruder, das ist so, als wenn du sagst, ist der Knast offen. Nee, nee, Digga, fahr hier rechts, fahr hier rechts. Sicher, Digga? Ja, fahr rechts. Ja, fahr, fahr, fahr. Helikopter noch bei uns? Ja, der ist hinterher. Oh. Wo gibt's einen Tunnel? Wo gibt's einen Tunnel? Ja, Bruder, da ist ein Tunnel. Lass uns da gleich hin. Ich werd dich lotsen. Ja, die Frage ist, ob das Tor offen ist. Es ist offen, Frank hat dich offen. Gibt's hier im Tunnel Türen oder so, wo man durch kann? Hier? Äh, ja. Nee, nee, hier nicht. Ich weiß, wo du meinst. Willst du wirklich jetzt durchfahren? Willst du jetzt wirklich durchfahren? Untergrund? Müssen wir. Das ist der Rexkomet, Digga. Digga, was will er denn jetzt schon wieder? Oder? Ja, aber er ist grad fett gegen die Wand gefahren. Ja, fett auch trotzdem. Ja, ich wollt grad sagen. Komisch das Ende. Aber nicht, dass er die Schranke zurückgemacht hat, ne? Ach, Digga, die ist zu. Die ist save-cold zu. Komm mal wieder den Klopp, dann gleich vorne ans Landen, 100% Nein, die ist nicht zu. Natürlich ist die zu. Doch. Die Kopp sind doch allmächtig, Digga, die können alles auf einmal. Jetzt haben wir gewonnen. Jetzt haben wir gewonnen, Jungs. Boah, das war's. Digga, ich glaube, ey, wuh. Scheiße. Heftig. Digga, ich schüsste, Jungs. Vorsicht, vorsicht, vorsicht. Achso, hab ich gar nicht gewusst, Digga. Gar nicht gewusst, dass der noch fährt, Digga, nachdem er in der Wüste da irgendwo gegen gefahren ist. Der ist in der Wüste. Digga, ein dreckiger Klaus, Digga. Heftig. Die fahren weiter, Bruder, ist schon klar. Ey, Bruder, lass nicht drüber reden, Alter. Lass nicht drüber reden, mit 100 einfach ineinander gekracht. Ja, wahrscheinlich. Achso. Nein, nein. Bruder, die sind gepantert, äh, gepanzert, du weißt Bescheid. Gepantert? Gepantert. Ist wie so'n Panther, Bruder. Sprank-It-On, ne? Ja, das ist Sprank-It-On. Haben wir jetzt schon wieder hoch? Harald, ich kann nicht, wir haben Fool gerade, Fool. Kopfschmerzen, Bruder. Ja. Ja, äh, ja, ich stehe hier. Lauf, lauf, lauf in die Stadt, geh in die Stadt. Haben die sich gewischt oder was? Ne, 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 ne. Dann lauf, geh in die Stadt, mach dich unauffällig. In die Stadt? Ja, irgendwo hin, zum Unicorn, egal wo. Wir versuchen auch gerade durch Tunnel abzuhauen. Ach, sind die immer noch hinter euch? Ja, ja, klar. Oh, WTF. Ja, ich hab ne Idee. Alles klar, hau rein. Kuss. Ja, was los? Ja, was geht? Ich bräuchte mal ganz, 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 ganz dringend eine Hilfe. Ähm, okay. Muss mich abholen. Wo hab ich das abgestellt? Hier, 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 links. Ah, korrekt, danke dir. Danke dir, Digga. Schick und Spike. Danke. Ja, kein Problem. Äh, ja, wie gesagt, ich ruf dich morgen an. Heute ist ein bisschen schlecht. Ja, ich verstehe es. Hau rein, Digga. Okay, lass dich nicht schnippen. Äh, ne, ne. Oh, Digga. www.sjac Bobby.com Prenny.com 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017